Am Palzi Beach sind wir jetzt ein bisschen weiter gefahren, von dem wir vorhin auch sehr schön. Für Sabine gefällt es auch, weil da keine so hohen Wellen sind. Ja da schon, aber an der Seite, da geht es. Da wollen wir jetzt noch ein bisschen bleiben. Da kann man schön kraxeln, hier rumtauchen.